Topinambursuppe mit Trüffel. Erste Zwiebeln in feine Streifen schneiden. Topinambur schälen und in kleine Würfel schneiden. 8 OG für die Einlage beiseite stellen. 2.3 OG Butter und das Öl in einem Topf erwärmen. Zwiebeln darin bei mittlerer Hitze 3 Minuten andünsten. Topinambur-Würfel zugeben und 3 Minuten mitdünsten. Mit Wermut ablöschen und stark einkochen. Mit Milchsahne und 200 ml Wasser auffüllen und zugedeckt 30 bis 35 Minuten garen. Anschließend leicht mit Salz würzen. Inzwischen restliche Topinambur-Würfel in kochendem Salzwasser 6 bis 8 Minuten leicht bis fest garen, in ein Sieb gießen und gut abtropfen lassen. Drittens, Suppe am besten in einer Küchenmaschine sehr fein pürieren und mit Salz würzen. 4. Trüffel vorsichtig mit einem Pinsel, Klammer auf, oder mit einer weichen Bürste, Klammer zu, putzen. Trüffel am besten mit dem Trüffelhobel in dünne Scheiben hobeln und die Scheiben in feine Stifte schneiden. Fünftens, restliche Butter in eine Pfanne zerlassen, Trüffel und Topinambur-Würfel darin kurz erwärmen. Vor dem Servieren die heiße Suppe nochmals pürieren und in Teller geben. Mit Topinambur-Würfeln und Trüffel bestreut servieren.